Willkommen zum Video vom Automagazin Tuning Blog. Heute geht es um die offizielle Aktivierung des Brazil Action Plan durch den chinesischen Automobilhersteller GAC und die Markteinführung von 5 neuen Modellen in Brasilien. Ion V, Ion Y, Hiptech HT, Trumpchi GS4 und Ion ES. Am 25. Mai präsentierte GAC im Rahmen seiner Globalisierungsstrategie One GAC 2.0 diesen bedeutenden Schritt in Sao Paulo. Der Hersteller unterstreicht damit seinen internationalen Expansionskurs und seine Ambitionen auf dem lateinamerikanischen Markt. GAC verfügt bereits über 33 Händlerstandorte in Brasilien und erreicht damit laut eigener Aussage mehr als 95% Marktabdeckung. Bereits im Vorjahr hatte GAC seinen 3-jährigen Pan-New-Action-Plan gestartet, mit dem Ziel, bis zum Jahr 2027 rund 500.000 Fahrzeuge in 100 Länder und Regionen zu exportieren. Im laufenden Jahr konnte GAC erstmals über 100.000 Fahrzeuge außerhalb Chinas verkaufen, was einem Anstieg von 92,3% im Vergleich zum Vorjahr entspricht. Brasilien spielt dabei eine zentrale Rolle. Das Land ist nicht nur der 6. größte Automobilmarkt der Welt, sondern gilt auch als wirtschaftliches Drehkreuz Lateinamerikas. Wei Haigang, Generaldirektor von ZE International, betonte, dass vor allem elektrifizierte Fahrzeuge im brasilianischen Markt stark wachsen. In den ersten 4 Monaten des Jahres stiegen die Verkaufszahlen solcher Fahrzeuge im Vergleich zum Vorjahr um 37,4% auf rund 70.400 Einheiten, wie der brasilianische Verband der Automobilhersteller mitteilte. Vor diesem Hintergrund plant ACI, Brasilien zu einem zentralen Standort für den lateinamerikanischen Markt zu entwickeln. Das Ziel: in den kommenden 5 Jahren sollen jährlich 100.000 Fahrzeuge verkauft werden. Bereits einen Tag vor der offiziellen Vorstellung kündigte GAC zudem an, bis Ende 2026 mit dem Bau eines eigenen Werks in Brasilien zu beginnen. Erste Modelle sollen dann lokal produziert werden. Die Modellpalette für Brasilien umfasst zunächst 4 SUV-Modelle, was dem Interesse brasilianischer Kundinnen und Kunden entspricht. Zusätzlich wird das Modell Ion ES speziell für Fahrdienste angeboten. Damit unterstützt GAC das Vorhaben der brasilianischen Regierung, die Zahl der Elektrofahrzeuge im Land bis Ende 2025 zu verdoppeln. Zudem setzt GAC auf technologische Kooperationen in Zusammenarbeit mit brasilianischen Universitäten wie der Staatlichen Universität von Campinas, der Bundesuniversität Santa Catarina und der Bundesuniversität Santa Maria wird die Forschung im Bereich Flex-Fuel-Fahrzeuge vorangetrieben. Den Link zum vollständigen Artikel finden Sie wie immer in der Videobeschreibung.
Für mehr solcher Videos einfach abonnieren.